Du bist heute mit mir Remo, Bruder, kranker Song, Bruder, kranker Text, kranker Song Schade, dass du vor Gericht musstest, damit du deinen Hack kriegst Aber kranke Texte, Bruder, kranker Song Rapper, es gibt Künstler, es gibt Kopierer Aber es gibt auch Leute, die ihre Texte nicht selber schreiben Und die Leute nicht bezahlen wollen oder keine Ahnung, was auch immer Dass man vor Gericht landen muss Rapper Songs, findest du dich angegriffen? Ja? Das war doch gar nicht so gemeint, Mann Ich meine, du kopierst auch schon hart Nicht nur dieser Song Und schreiben tust du ja auch nicht selber Hart, hart Ich, so wie ich hier sitze, ich, ich, ja, ich Schreibe meine Texte selber, ich Aber falls ich mal irgendwie dazu, äh, äh, gebracht werde Von jemandem einen Song zu kaufen Dann würde ich diese Menschen auch bezahlen Damit alles herle- Remo, Bruder Wenn du Zeit hast, melde dich bitte Und schreib mir heute mit mir zwei Aber ich bezahle dich nicht, Canem Gute Nacht Ansonsten Sehen wir uns vor Gericht, wie das ist Ich traue mich nicht mehr Ich traue mich nicht mehr Ja